Ja, danke, mir geht es auch gut. Und weißt du, Lisa bald umzieht? Ja, ich weiß, Lisa bald umzieht. Lisa hat ein Zimmer und Hm. sie bald umzieht. Sie hat mir gesagt, helfen Sie mir. Und hast du Time? Ja, sicher, ich helfe auch gerne. Wann wollen Sie umziehen? Äh, ich habe am Wochenende Zeit. Und du hast am Wochenende Zeit? Ja, ich habe in Wochenende Zeit, aber weißt du, um wie viel Uhr zusammen wollen wir gehen? Am 7 Uhr oder morgen? Ah, das ist mir ein bisschen früh. Ich denke, das wäre besser, wenn wir uns um 10 Uhr treffen. Was denkst du? Ja, ja, das ist gut. Ich habe ein Auto und ich hole mit. Okay? Ah, okay, in Ordnung, das machen wir. Und welche transportiert nehmen wir? Was denkst du? Ja, mein Bruder hat ein LKW und ich sage mein Bruder und wir alles umziehen und alles helfen Mhm. machen. Mhm. Was ist dein Vorschlag? Ja, mein Vorschlag ist sehr gut. Das ist gut. Und weißt du, wer kann noch helfen uns? Atia, meine Freundin Atia hast auch Zeit. Ich sage Ja, ihm. Attia und Ali auch wollen wir sagen. Was denkst du? Ja, Ich denke, wir sind 5 oder 6 Personen, dann wir schnell fertig alles machen. ja, und was ist machen? Ich habe Einpackung und große Einpackung, ne? Und Ja, und tragen. Hast du wie viel Einpackung? Ich habe äh, 4. ja, ich habe 10 Karten meine Hause im Keller, aber wenn wir im Samstag treffen, dann ich bringe Ja, mitbringen. wunderbar. Ja, wunderbar. Das ist auch mitbringen und wir machen, in Packung machen und alles äh, fertig machen, schnell. Ja, Wa- einverstanden, einverstanden, super. Dann sehen wir uns am Samstag nächsten Woche um 10 Uhr. Ja, wir haben alles Punkte gesprochen. Habe, Mhm. ja, dann Ja, tschüss. Wir ja, haben, tschüss. tschüss.